Du singst den Blues, du musst dir nicht leben. Was weißt du schon, weißer Mann? Chicago 1950 Ich möchte dem guten alten Lanchester für danken, dass er Muddy Waters eine Chance gegeben hat. Der Geburtsort einer neuen Ära in der Musik. Ich besteche keine DJs. Ich schon. Nach der wahren Geschichte, der Legenden, die die Musik für immer veränderten. Komm, streng dich an. Die werden nicht besser. Mr. Waters, wir sind große Fans. Wir haben unsere Band nach allem ihrer Songs genannt. Ja? Rolling Stone. Willkommen bei Cadillac Records. Wer lange genug bleibt, kriegt so einen. Der Wagen gehört dir. Hast ihn verdient. Bist du, was weißer Daddy? Du ihn verdreißt. Wo kommt das Baby her? Eine Frau ist vorbeigekommen. Sie hat gesagt, es wäre deins. Wenn ich spiele, dann mache ich sie berühmt und ihn mache ich reich. Sie sagen, mich berühmt und ihn reich? Ja? Wer dazugehören will, muss Opfer bringen. Was verstehst du von Blues? Ich hatte einen verdammt guten Song für dich. Wenn du ihn willst, sing ihn selbst. At last Ich will ja nur für dich sorgen. Ich brauche keinen Mann, der für mich sorgt.